So, das waren die Schleifen. Es gibt noch eine Art Schleifen zu machen, die man tunlichst vermeiden soll, eben mit if. If ist eine Bedingung, ja, und damit kann ich eigentlich alles machen. Ja, aber man kann damit eben auch üble Sachen machen. Also das sieht dann so aus, eine einfache Schleife sieht so aus. Ich mache hier einen Jump-Marker hin und mache dann eben hier eine Zählvariable int I gleich 0 und sage jetzt hier I plus I, wir geben I aus und wir machen jetzt if I, ja, solange I eben kleiner als 10 ist, dann gehen wir zu Jump. Da man aber da kreuz und quer im Code rumspringen kann, ist dieses GoTo eigentlich wirklich was aus Steinzeiten. Sollte man da eigentlich wirklich nicht verwenden. Wir haben noch einen Fehler. Hier muss ein Semikolon hin natürlich. So, gut. Dieses Programm macht genau das, was es soll, aber wie schon gesagt, die Warnung, bitte nicht verwenden. Gut, diese Verzweigungen, diese if-Befehle, die haben noch mehr drauf. Ja, wir machen mal hier ein Programm und das soll eben Folgendes machen. Das soll nach dem Alter fragen. Ja. Wir machen eine Endlosschleife oder noch besser, wir machen einen Abbruch Alter. Ja. Wir haben also hier ein int und das ist Alter und wir machen hier do und wir machen diese Schleife so lange, ja, wie Alter eben ungleich 0 ist. So lange machen wir diese Schleife und fragen jetzt nach dem Alter. C in Alter. Ja. Und je nachdem, wie alt wir sind, wollen wir unterschiedliche Sachen machen. Zum Beispiel wollen wir die Person anders begrüßen. Wir wollen sie höflich anreden, wenn sie älter ist als 30. Ja. Also if Alter ist größer als 30, dann cout sehr geehrte Damen und Herren. Ja. So. Und ansonsten, da gibt es den Befehl else, dann muss ich direkt an so eine if-Anweisung anschließen, else cout, ganz umgangssprachlich, hi. So, ja. Und wenn ich das jetzt starte, dieses Programm, dann kann ich damit ein bisschen rumspielen. Wir können eben jetzt hier Alter eingeben, 1, 2, 3, 4, 5, 30, immer noch hi, 31, jetzt wird es eben höflich. Ja. Und wenn ich 0 eingebe, hört das Programm auf. So, das sind if-else. Jetzt ist es natürlich so, hier darf nur ein Befehl genau stehen. Wenn ich mehr will, dann mache ich eben so ein Scope auf, ja, und kann jetzt hier einen ganzen Brief schreiben. Ich kann hier sehr geehrte Damen und Herren und so weiter und so fort, ja, und so weiter. Und kann eben auch beim else kann ich das genauso machen. Ja. Hier kann ich eben auch ein Scope aufmachen und hier einige Sachen reinschreiben. Ja. Und wenn ich jetzt noch weitere Abfragen machen will, ja, zum Beispiel Altersbereiche, ja, if Alter ist eben zum Beispiel zwischen 10 und 20, dann wollen wir Hi sagen und sonst Hallo. Ja, dann sieht das Ganze so aus. If Alter ist also größer gleich 10, ja, und logisches Unverwenden. Alter kleiner gleich 20, dann wollen wir eben Hi sagen und ansonsten else if, ja, wenn wir jetzt sozusagen Alter größer als 30 ist, ja, sagen wir mal größer, ja, größer als 30, dann wollen wir ja höflich sein, ja, und in allen anderen Fällen wollen wir einfach sagen, cout, einfach ganz normal Hallo. So, ja. Und wenn wir dieses Programm jetzt ausführen, dann sehen wir, dass das genau das macht. Also wir sehen else if, da kann man dann weitere Bedingungen machen. Ja. Und dieses Programm macht dann jetzt zum Beispiel was für 1, Hallo, 2, Hallo, 10, Hi, ja, 19 auch Hi, 20 Hi, 21 Hallo und 30, da wird es dann höflich. Ja. Okay,